Alkohol hat eine deutliche Wirkung auf die Zentren des Gehirns. Die Alkoholmoleküle setzen sich überall an Rezeptoren fest. Dadurch verändern sie die normalen biochemischen Prozesse im Gehirn. Besonders betroffen ist das sogenannte Belohnungssystem. Eine Unmenge von Botenstoffen wird freigesetzt, die Glücksgefühle erzeugen können, etwa Dopamin. Je häufiger das Gehirn diese Gefühle hat, desto fester verankern sie sich im Gedächtnis. Das Gehirn verlangt nach immer mehr Alkohol für dasselbe Glücksgefühl. Die Gefahr des Rückfalls ist da.